ja sonst so gut geht, aber das kann natürlich schon auch trügen. Und natürlich kann es sein, dass ja, der Tumor zurück ist, beziehungsweise dass der irgendwie die Organe befallen hat. So, ich habe dann noch ein bisschen weiter ausprobiert und noch ein bisschen mehr, ja, ins Detail so ein bisschen. Ja, ich weiß, du hast keinen Bock, ne? Sitz, Platz, richtig, ab, oh, Platz. Quietsche-Spielzeug ist absolut sowieso ein No-Go. Anila reagiert schon immer sehr empfindlich auf Quietsche-Spielzeug, indem sie dann... Hallo, ich grüße euch zu diesem Mittwoch. Ich muss ja kurz eine Schnecke wegräumen, damit die nicht überfahren wird. Oh, Abby. So, ich habe noch gar nicht erzählt, dass ich am Montagabend den lang ersehnten Anruf aus der Tierarztpraxis bekommen habe zu den Blutwerten. Das hatte dann leider am Freitag nämlich nicht noch geklappt. Oder genau, am Freitag. Am Wochenende auch nicht. Und ja, da wollte ich euch kurz noch die Ergebnisse mitteilen. Sorry für die schlechte Kameraführung. So, noch eine Schnecke. Oder ist die schon zermatscht? Nee, noch nicht. Ach. So. Genau, Blutergebnisse. Also, bei Abby ist alles in Ordnung. Die hat nur so ein bisschen, ein Wert ist, glaube ich, ein bisschen erhöht. Das ist das, was letztes Jahr schon war mit der Galle, dass die so ein bisschen verschlackt war. Bei der Abby hatten wir ja letztes oder vorletztes Jahr, bin mir unsicher, ich glaube vorletztes Jahr, hatten wir einen Bauchultraschall gemacht. Genau, und da war ja die Galle so ein bisschen auffällig und da gab es so ein kleines Medikament, dass dieses Verschlackte da weggeht, und das bekommt sie jetzt dieses Jahr dann nochmal, weil das auch gut geholfen hatte. Genau. Ja, das dazu. Bei Anila gibt es halt leider Auffälligkeiten. Bei der sind, glaube ich, mehrere Leberwerte, wenn ich es jetzt richtig im Kopf habe. Ich habe auch die Blutwerte zu Hause, aber ich habe es jetzt vorher nicht nochmal angeguckt. 2 Leberwerte müssten erhöht sein bei Anila. Und ich glaube Galle auch, Fragezeichen. Ist da vorne was? Genau, und die sind aber ein bisschen auffällig, und da haben sie jetzt gesagt, dass die gerne nochmal einen Bauchultraschall machen würden bei Anila und sich die Leber gerne angucken wollen würden, weil das ja im Rahmen der Metastasenkontrolle immer nicht passiert ist. Wir haben ja meistens ein Röntgenbild gemacht, um die Lunge zu röntgen, um zu gucken, ob da irgendwie Metastasen sind. Ja, aber Bauchultraschall war halt noch nicht dabei, und da haben sie jetzt gesagt, dass sie das gerne machen wollen würden, und da haben wir jetzt Freitag Termin. Ja, vom Gefühl her würde ich jetzt denken, dass da nichts Schlimmes ist, vom Bauchgefühl her, aber weil es Anila ja sonst so gut geht, aber das kann natürlich schon auch trügen, und natürlich kann es sein, dass ja, der Tumor zurück ist, beziehungsweise dass der irgendwie die Organe befallen hat. Das müssen wir halt mal nachgucken, ne? Naja. Gut. Super. Hopp. Oder Hai haben. Kleine Abby. Super, davon ist ein Hund. Und die Szene, die ihr jetzt seht, beweist, dass nicht jeder Tag wie jeder andere ist. Also hier sind die Hunde doch sehr weit weg, und trotzdem war Anila wegen dieser Hunde sehr aufgeregt. Und ich bin viel stehen geblieben, habe sie viel schnüffeln lassen, habe sie viel gucken lassen und habe dann auch den Ball ausgepackt, den sie dann fangen durfte, einfach weil sie hier das Bedürfnis hatte, hinzurennen. Das sieht man auch so ein bisschen daran, dass sie halt immer wieder dahin schaut, dass sie sehr nach vorne gerichtet ist. Sie macht es nicht, weil dieses Schauen ist halt in Ordnung, aber trotzdem hat sie halt das Bedürfnis, da in die Richtung zu rennen, und das nehme ich dann quasi mit dem Ballwurf so ein bisschen weg, und dann kann sie halt da das Rennen quasi ausleben, und das hilft ihr sehr gut beim Runterfahren. Gut getan? Bei mir kamen gerade die Sachen an, die ich bestellt habe diese Woche. Zum einen, keine Werbung, aber eine Empfehlung. Der Gelenkzusatz von Wissen macht Wow, den hatte ich
dieses Jahr schon mal, genau, und Winter steht ja an. Das ist gut für Arthrosehunde und so weiter und so fort. Und da ist richtig viel tolles Zeug drin. Und ja, die kriegen die jetzt wieder, also mache ich jetzt mal wieder so eine Kur quasi zwischendrin. Winter steht ja vor der Tür. Das dazu. Und dann habe ich noch neue Kunstsachen bestellt. Vielleicht gibt es ein paar, die das von euch interessiert. Ich freue mich immer über neue Kunstsachen. Für meine neue Zeichnung, für die coole Zeichnung. Ich zeige sie euch auch mal kurz. Gleichzeitig kann ich euch dann mal den aktuellen Stand zeigen. Also es ist jetzt noch keine Farbe richtig drauf, aber die Skizze ist fertig. Das ist hier abgeklebt, dass wir dann einen weißen Rand haben ringsrum, weil das ja vollflächig gemalt wird dieses Mal. Und dafür habe ich mir jetzt halt noch ein paar Tools bestellt, damit ich den Hintergrund schön weich machen kann. Hier ist einmal Kohlepulver. Das kann ich, denke ich, ganz gut für den Hintergrund nehmen. Dann habe ich hier solche Schwämme sozusagen zum Verwischen. Da muss ich aber mal gucken. Es kann sein, dass die eher für Pastell geeignet sind. Genauso bei denen. Das Material fühlt sich halt eher so ein bisschen nach so einem Plastikschwamm an. Also, ne? Ja, naja, mal gucken. Einfach mal ausprobieren und dann schauen wir mal, ob das was bringt. Dann hier meine geliebten Spitzer, obwohl ich eigentlich dachte, die sind weiß, aber offensichtlich nicht mehr. Wenn ich mit Pastell male, habe ich einen unheimlich hohen Verschleiß an Spitzern, obwohl ich jetzt auch schon mal den selber nachgeschärft habe. Und das ist natürlich auch ganz cool und das werde ich bestimmt das eine oder andere Mal auch machen. Naja, und dann habe ich mir mal wieder ein Knetradiergummi geholt. Das ist ganz toll, weil man den halt dann einfach in die richtige Form zukneten oder zuformen kann. Und da kann ich dann quasi feine Linien radieren. Was habe ich gesagt? Knetradiergummi, was auch immer. Genau. Bin ich auch gespannt, ob der was nutzt für die coole Zeichnung. Und ja, das war's. Und bevor ich jetzt die Sachen an der Zeichnung direkt ausprobiere, teste ich es jetzt einfach mal auf einem Papier, was ich von dem Papier noch übrig habe. In einem kleinen, ob ich das gut hinbekomme, weil ich male tatsächlich sehr wenig Hintergründe. Hintergründe ist jetzt nicht so mein Favorite, aber ja, ich dachte, ich probiere es mal aus. Aber das muss ich halt natürlich erstmal abseits der Zeichnung testen, wie das so geht. Was ist denn das für ein Mist? Ach, gleich mal rausgeschrubbelt. Okay. So, na gut, das sieht ja schon ganz gut aus. So, ich habe dann noch ein bisschen weiter ausprobiert und noch ein bisschen mehr, ja, ins Detail so ein bisschen. Ja, und dann habe ich auch noch meine Zeichnung angefangen. So, und das ist jetzt quasi der aktuelle Stand und das Ergebnis. Bin sehr zufrieden. Als nächstes mache ich den Stein fertig. Und dann ist der Hund dran, wenn der Hintergrund sitzt. Weil wenn jetzt irgendwas am Hintergrund schief gegangen wäre, dann hätte ich wenigstens nicht die komplette Zeichnung ruiniert. Deswegen erst Hintergrund, dann Hund. Gut. Die Hundebegegnung würde ich euch jetzt erstmal kurz in normaler Geschwindigkeit zeigen und dann nochmal in langsam und dann sage ich noch 1, 2 Sätze dazu. Jawohl, prima. Ja, das bist du fein. Bist du aufgeregt? Klasse, Anila, prima. Fein im Haus. Ist okay. Ist okay. Fein, ist okay, mach langsam. Gut, prima. Klasse, Ebi. Klasse.
Gut. Nee. Aber auch Komm. Die war dabei. Oh Gott. Morgen. Morgen. Ja, fein, Abby. Ja, ich weiß, du hast keinen Bock, ne? Bitte, komm, Bella. Bella, komm. Nicht in die Leine reingehen. Komm her. Ups. Lila, komm weiter. Anila. Gut gemacht. Oh, entschuldige. Hast du gut gemacht. So, ich habe das jetzt euch mal in normalen Tempo gezeigt und ohne reinquatschen, damit ihr auch mal hören könnt, was ich dabei sage und auch mal Abbys Knurren hören könnt. Und ja, jetzt können wir uns das nochmal in langsam angucken. Ich fand es nämlich recht interessant. Also Anila war relativ aufgeregt, hat hier ihre Möhre bekommen. Das gebe ich ihr meistens, bevor sie in irgendeine aufregende Situation rein muss und auch danach, weil es ihr einfach, wie gesagt, hilft, so ein bisschen Anspannung loszuwerden, ein bisschen runterzufahren und dann auch ein bisschen gelassen an Begegnungen zu gehen. Ich habe mich hier für die Begegnung entschieden, weil ich den Welpen schon vor ein paar Tagen oder Wochen getroffen habe, bin ich mir jetzt nicht mehr ganz sicher. Und den grauen Labrador haben wir auch schon mal getroffen, wo wir die vielen Labbys getroffen haben und die vielen Hunde auf einmal waren, da war der auch dabei. Hatte ich zumindest so im Kopf und deswegen habe ich die Begegnung, wie gesagt, zugelassen. Anila sichert sich hier sehr viel ab. Ihr seht das, sie guckt immer wieder zu mir. Das habe ich aber auch viel trainiert und gefördert, weil das für die anderen Hunde einfach deeskalierend wirkt, wenn ein Hund so oft den Blick abwendet, auch wenn sie das natürlich mit einer anderen Intention macht. Aber trotzdem ist es deutlich angenehmer für die anderen Hunde. Dann kommt es zu dem Kontakt mit dem Welpen. Anila fragt nochmal nach. Ich gebe ihr nochmal das Go. Es kann auch sein, sie möchte gerne nochmal ein Leckerli. Das finde ich aber manchmal unpassend in so Hundebegegnungen, denn sie soll ja auch lernen und sie soll ja auch in Begegnungen gehen, damit sie gute Erfahrungen machen kann. Der Kontakt läuft hier ganz gut ab. Anila geht relativ schnell rein. Der Welpe hat eine relativ niedrige Körperhaltung, halt welpentypisch eher ein bisschen zurückhaltend. Dann geht er Richtung Abby. Und ihr werdet gleich sehen, Abby hat aber eine Körperhaltung, die eindeutig sagt, nee, mit dir will ich keinen Kontakt. Also ihr müsst gleich mal schauen, der Körper ist sehr zurückgerichtet, der Schwerpunkt, die Rute ist aber sehr weit oben, der Kopf abgewandt, die Ohren hinten. Also das ist eher so ein typischer Ausdruck von, nee, ich habe keinen Bock auf Kontakt mit dir. Und deswegen gehe ich da auch dazwischen und schirme Abby ab. Anila schnüffelt hier, während der silberne Labby gekommen ist. Und sobald er an ihr schnüffelt, dreht sie sich auch rum und geht auch bei ihm ins Genital wittern. Man sieht es hier nicht so gut, aber Anila hat eine Bürste. Und Bürsten sind etwas Unwillkürliches beim Hund. Das machen die nicht mit Absicht. Das zeugt aber einfach, dass der Hund unter Anspannung steht oder ja, hoch erregt ist. Und das zeigt halt einfach auch, dass Anila in der Begegnung trotzdem, wie gesagt, eine gewisse Anspannung hat und nicht 100% sicher ist sozusagen. Genau, der Welpe geht jetzt nochmal zu Abby und möchte dann nochmal in den Kontakt gehen und ich gehe hier dann aber dazwischen. Das mache ich relativ sanft und das hat er auch relativ schnell begriffen. Auch das Frauchen ruft ihn dann zu sich. Das war ein sehr gutes Timing, das hat gut gepasst. Und er geht dann auch zu Frauchen, das war toll. Dreht sich hier aber nochmal um und guckt nochmal, ob er nicht doch nochmal in den Kontakt geht. Also da müsste wahrscheinlich dann eine Belohnung kommen, aber da greife ich nicht ein. Das ist eher deren Sache. Immerhin ist er schon mal ein bisschen rausgegangen, das ist ja super. Hier versucht der Labby jetzt Kontakt zu Abby aufzunehmen. Abby war der Labby nicht so geheuer, deswegen habe ich da versucht, so wenig Kontakt wie möglich zuzulassen, weil die einfach keinen Kontakt mit dem wollte. Ich laufe hier zwischen Labby und Abby und der geht dann auch weg. Und ja, Anila geht dann auch nochmal so zu den anderen Hunden und gibt uns dann quasi so ein bisschen einen Puffer. Und ihr seht, sie taut jetzt hier langsam auf. Das ist jetzt für sie langsam okay, aber die Bürste ist trotzdem immer noch da in der Bewegung. Gerade was man jetzt die Rute anguckt, die wedelt aber trotzdem relativ weich. Also das ist in Ordnung für sie. Und die Anspannung werden wir wahrscheinlich auch nicht komplett rausbekommen. Das hat sich einfach über die Jahre so doll aufgebaut. Und ja, es ist trotzdem super, wie es aktuell läuft.
Der Welpe, der versucht jetzt hier relativ oft an Anilas Maulwinkel zu lecken, halt auch typisches Welpenverhalten. Das kann manche Hunde so ein bisschen nerven. Anila, ja, duldet das, für sie ist das in Ordnung. Hier ist jetzt ein bisschen viel Trubel. Ich versuche mich da mit Abby irgendwie durchzumogeln. Habe sie hier jetzt aber vielleicht einen Ticken zu doll allein gelassen, in dem Moment zu doll allein gelassen mit den anderen Hunden. Deswegen knurrt sie dann auch, weil sie in dem Moment einfach zu viel ist und das äußert sie dann natürlich damit und das ist auch richtig und in Ordnung so. Trotzdem sind solche Videos natürlich total hilfreich auch für mich, damit ich einfach mehr oder sehe, was ich falsch gemacht habe und was ich beim nächsten Mal besser machen könnte. Abby hat eine relativ drohende Körpersprache, sehr angespannt. Ihr seht, sie droht auch immer wieder dem Welpen. Hier fletscht sie jetzt auch so ein bisschen die Zähne und sie ist da doch recht deutlich. Der Welpe versteht es aber trotzdem nicht. Auf das Knurren übrigens hat sich Anila zwischen den Labby und Abby geschoben. Und jetzt hier ja auch so ein bisschen welpentypisch, dass er das noch nicht so richtig verstanden hat, dass er Abby in Ruhe lassen soll. Das ist dann meiner Meinung nach die Aufgabe des Menschen, da einzuschreiten, was Frauchen hier auch macht. Und dem Hund zu sagen, nein ist nein. Das Hinwerfen von dem Hund will ich jetzt gar nicht beurteilen. Das hat der Hund ja selbst gemacht. Warum er das so macht, wie gesagt, das kann ich nicht beurteilen. Da kenne ich die Hintergründe nicht. Der macht es vielleicht immer so. Für mich hat das Frauchen sehr nett gewirkt. Hallo und herzlich willkommen zu diesem Samstag, zu diesem regnerischen Samstag. Wir machen gleich los zur Welpengruppe. Bei schönstem Wetter mal wieder. Naja. Wir sind kurz noch draußen. Ich wollte noch mal ganz kurz rückmelden. Wir waren ja gestern beim Ultraschall. Ich sag mal so, nichts, was die Anila unbedingt gerne machen wollte und stand auch definitiv nicht auf ihrer Lebens-To-Do. Es war schon schwierig. Aber ja, also sie haben jetzt kein super gutes Bild rausbekommen. Es war jetzt aber nichts irgendwie auffällig oder so. Und ja, es ist nichts rausgekommen. Es ist kein Tumor, zumindest kein offensichtlicher Lymphknoten, aber ein bisschen geschwollen. Deswegen, ja, kontrollieren wir einfach Ende September nochmal die Blutwerte nach. Sie hat ein Medikament mitbekommen und dann schauen wir mal. So, wie klappt's bei euch? Wir haben so einen Schnüffelteppich. Ja, sehr schön. Ja, das ist praktisch, genau. Da knöpfen die das dann ganz gut. Ja, sehr schön. Ja, okay, super. Ja. Das könnt ihr. Die haben jetzt, oder beziehungsweise Anila hat jetzt eine Schnüffellandschaft bekommen. Darf sich hier ein bisschen vergnügen. Und wie man sieht, freut sie sich. Zurück, zurück. Sitz, Platz. Richtig. Auf. Oh, Platz. Auf. Tack. Zurück, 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 zurück. Steh. Zurück. Platz. Wow. Auf. Steh. Oh, toll. Platz. Und auf. Jupp. In den Videos von dem Vlog ist die Windunterdrückung übrigens leider ausgestellt, deswegen hört man hier den Wind leider so doll. Ich habe es jetzt wieder korrigiert und das müsste dann bei den Videos in den nächsten Vlogs nicht mehr der Fall sein. Ich wollte noch kurz erwähnen, dass ihr seht, dass ich jetzt ab und zu mal auch einen Ball mit benutze im Training, also auch in verschiedenen Situationen, wo Anila angespannt ist, habe ich das jetzt mehr integriert, dass sie auch auf die Möglichkeit belohnt werden kann, weil es ihr ja doch hier und da für sie wertvoll ist. Und ich mache das mit dem Ball aber so, dass sie nicht immer sofort hinterher darf, sondern kombiniere das mit Impulskontrolle und dass sie das dann suchen darf. Manchmal darf sie auch sofort hinterher, weil ihr das dann halt natürlich auch sehr viel Spaß macht. Aber mir ist es persönlich immer wichtig, dass wenn man Ball wirft, dass man auch die Möglichkeit hat, dem Hund zu sagen, nein, du darfst jetzt nicht sofort hinterher. Und das einfach mit Impulskontrolle trainiert. Und ja, deswegen nutze ich das mal so. Aber trotzdem kann auch mal ein geworfener Ball, wo sie sofort hinterher gehen kann, einfach eine tolle Belohnung sein. Deswegen bin ich nicht ganz so beim Verteufeln des Balles. Also ich weiß natürlich, dass es nicht gut ist für die Gelenke und ich mache es halt nur in Maßen. Das möchte ich an der Stelle betonen, dass man das machen kann. Man sollte halt nur auf ein gutes Maß achten. Und hier war ein bisschen doof, da kam jetzt von rechts ein Hund, den habe ich überhaupt nicht gesehen. Ich hatte meine Kapuze auf und habe den wirklich nicht gesehen, erst als ich Anila losgeschickt hatte. Sie ist nicht hin. Da war ich mir auch zum Glück sicher, aber trotzdem ist das für die Leute natürlich nicht cool, wenn man seinen Hund vor einem anderen Hund losrennen lässt. Ja, sollte man nicht unbedingt machen.
Manchmal kann man das als Belohnung nutzen. Aus? So, wir sind jetzt quasi schon fast am Ende des Videos, aber ja, ihr habt gemerkt, ich habe die Woche nicht so viel gefilmt. Wir hatten sehr viel schlechtes Wetter, sehr viel Regen und ja, da hatte ich auch draußen wenig Lust zu filmen und war eh nur schnellere und kürzere Runden und habe dann lieber versucht, ein bisschen zu Hause Beschäftigung zu machen. Beim letzten Video kam nochmal die Bitte, dass ich nochmal was zur Scheinschwangerschaft erzählen könnte und wie wir damit umgehen. Und das mache ich und ich versuche es nicht zu lang zu ziehen. Also die Scheinschwangerschaft ist ja so circa 2 Monate nach den Stehtagen, plus minus. Und ja, bei Anila läuft das dann eigentlich so ab, dass man, also zuerst schwillt natürlich das Gesäuge an, daran erkennt man das dann schon ganz gut, dass das dann sehr deutlich sichtbar wird. Und sie ist dann immer sehr fiepsig unterwegs, generell unruhiger, gräbt ganz viel ihr Bett um, was sie sonst deutlich weniger macht. An der Stelle noch eine Info, das ist natürlich von Hund zu Hund unterschiedlich. Also es gibt auch Hunde, die gar keine Probleme haben oder ganz andere Probleme oder sogar welche, die dann wenig fressen oder so. Das hat sie gar nicht. Also sie ist halt, wie gesagt, eher fiepsig und sehr anhänglich und braucht dann viel Nähe. Und wir haben das dann so gemacht, dass wir sie auch über die Zeit dann haben mit im Schlafzimmer schlafen lassen, weil ja, sie ist dann sonst draußen über den Flur hin und her gedackelt, hoch und runter, hat sehr viel gefiebt und die kann dann halt wirklich ganz schlecht alleine bleiben. Letztes Jahr war das noch relativ deutlicher, weil da hatten wir, glaube ich, noch nicht diese Abdeckung für die Couch, wo sie sowieso abends jetzt immer drauf darf. Und da hatten wir das dann auch so gemacht, dass sie abends mit auf die Couch durfte, weil ihr das einfach wahnsinnig gut getan hat, diese Nähe zu haben. Und genau, und das hatten wir ja dann dieses Jahr, haben wir ja sowieso diese Auflage, wo sie jetzt sowieso immer aktuell abends mit hochkommt. Da hat man das nicht ganz so gemerkt, aber halt in der Nacht hat sie das dann gebraucht, dass sie dann halt bei uns in der Nähe ist. Und klar, die Nächte waren dann für uns auch ein bisschen unruhiger, weil sie halt auch in der Nacht versucht hat, ihr Bett umzugraben. Und ja, dann manchmal auch aus ihrem Bett gefallen ist dabei und naja, solche Geschichten. Also ja, aber trotzdem war es besser, als dass sie 10-mal die Nacht hinterkommt, vor unserer Tür fiebt. Und ja, dann haben wir sie einfach, wie gesagt, bei uns schlafen lassen. Jetzt ist das Ding durch, jetzt schläft sie auch wieder vorne, ist kein Problem und kommt da auch nicht ständig hinter, weil eigentlich kann sie das und sie muss nicht unbedingt bei uns hinten schlafen. Genau, das dann draußen habt ihr ja relativ häufig gesehen, obwohl ich es noch manchmal gefilmt habe, dass sie ständig irgendwie ins Gestrüpp reingerannt ist, weil sie dort halt definitiv irgendwie so Nester bauen wollte oder sowas. Das ist halt noch ein bisschen anstrengend. Da hilft es halt, oder hat es ihr ganz viel geholfen, sie eher so ein bisschen abzulenken von der ganzen Thematik, dass sie nicht so sehr mit sich selbst beschäftigt ist. Also sprich, ich habe sie dann immer viel dafür bestätigt, wenn sie auf dem Weg war. Ich habe sie dann relativ schnell immer abgebrochen, wenn sie schon so Richtung Wald gesteuert ist oder Richtung Hecke, habe ich sie dann gleich wieder rausgeholt, dass sie sich da gar nicht erst so reinsteigert in dieses Verhalten. Und bei meinen Eltern war das ja auch so, dass die dann quasi neben der Hecke gelegen hat und dann ständig in diese Hecke reinkriechen wollte. Und da habe ich sie dann auch immer rausgeholt und habe ihr dann halt immer mal wieder ein Leckerli auf die Decke gegeben, wenn sie halt da liegen geblieben ist. Es war jetzt aber halt auch nicht der beste Zeitpunkt, um sowas zu machen, um quasi irgendwo hinzufahren und sie dann neben der Hecke zu legen. Aber ich kriege das dann doch immer ganz gut gemanagt, dass das dann funktioniert. Deswegen habe ich es trotzdem gemacht. Aber prinzipiell sollte man da so ein bisschen Nachsicht haben in der Zeit, weil die Hunde sind da hormonell, also gerade bei Anila habe ich das Gefühl, dass die Scheinschwangerschaft sie mehr belastet als die Läufigkeit. Und ja, deswegen bin ich da auch ein bisschen nachsichtig. Ein wichtiger Punkt noch, für uns sehr wichtig, dass wirklich alle Kuscheltiere weggeräumt sind, dass sie sich da kein Spielzeug oder keine Kuscheltiere vom Kind oder so nehmen kann, die sie dann anfängt zu bemuttern, weil das macht das ganze Thema auch schlimmer. Quietschespielzeug ist absolut sowieso ein No-Go. Anila reagiert schon immer sehr empfindlich auf Quietschespielzeug, indem sie dann halt, wenn irgendwas quietscht, fängt sie an zu fiepen und das zu suchen. Auch außerhalb der Scheinträchtigkeit, deswegen Quietschespielzeug ist bei uns tabu.
Und ja, in der Scheinträchtigkeit, wie gesagt, auch. Sie hatte einmal die Möglichkeit, da haben wir vergessen, das Kinderzimmer zuzumachen, da hat sie sich eine kleine Puppe genommen und hat die dann in ihr Körbchen gelegt und sich daneben gelegt. Es ist sehr herzzerreißend, das zu sehen. Und wenn man selber Mama ist, tut einem das natürlich auch ein bisschen leid, weil da werden ja auch gewisse Emotionen dahinter stehen beim Hund. Und ja, das wird schon schwierig für die sein. Deswegen sind wir da so, dass wir ihr dann, wie gesagt, viel Nähe geben, viel, ja, sehr nachsichtig sind. Zumindest ich für meinen Teil. Und ja, und dann wie lange hat es jetzt gedauert? Vielleicht 2 Wochen. Und dann war das jetzt aber auch wieder gut. Also wenn man wirklich versucht, meine Strategie ist einfach, dieses Verhalten so wenig wie möglich zuzulassen, dass sie sich da halt nicht so doll reinsteigern kann. Und dann ist das eigentlich auch relativ schnell wieder gut und der Hund ist wie vorher. Genau, so sind zumindest meine Erfahrungen mit Anila. Wie gesagt, ist ein Hund. Gibt viele Hunde da draußen, wo es auch ganz anders ablaufen kann. Aber vielleicht könnt ihr euch ja davon irgendwas mitnehmen. Genau. Und damit sind wir jetzt quasi auch am Schluss des Videos angelangt und ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt, auch wenn es ein kurzes, knackiges Video wieder war. Ich hoffe, das bessert sich dann bald. Und ja, ich würde mich noch freuen, wenn ihr kurz Zeit hättet, einen kleinen Kommentar da zu lassen. Und ansonsten sehen wir uns hoffentlich im nächsten Video wieder und bis dahin wünsche ich euch alles Gute und ciao!